Ich mach doch nichts, ey. Ist doch alles gut. Heute reicht jetzt. Rauch Marlboro. Ja, heute mache ich mal einen Spoken Word Text. Was das ist, seht ihr gleich. Ich habe mega Ehrfurcht hier. Viel Spaß. Als ich anfing, diesen Text zu schreiben, empfand ich einen Takt. Es war ein Resultat davon, was Rassismus mit mir gemacht hat. Rassismus macht viel mit Menschen. Ich habe lange nachgedacht, wie ich zu diesem Thema reime. Lange nachgedacht, wie ich diese ganzen Gefühle und Emotionen vereinigt habe. Meine Gedanken rausgeschickt, raus auf eine Reise. Ich schicke euch auch raus, raus auf eine Reise und damit scheiße ich auf großartiges Gereime, um deutlich zu bleiben. Es ist ein schweres Thema, weil es Menschen verletzt. Herzen und Gefühle bricht, weil es Menschen verachtet und selbst das Grundgesetz daran nichts ändern kann, weil das mit der Menschenwürde nur geschrieben steht, aber lange noch nicht gelebt wird. Ich möchte nicht, dass die Menschen nach diesem Text mehr verstehen, sondern einfach mehr fühlen, und deswegen heißt dieser Text Musik. Weil man Methoden entwickeln muss, mit dieser ganzen Scheiße umzugehen, ohne das Problem zu umgehen. Wenn Menschen mir den Ton angeben, macht mein Kopf ein Lied daraus. Lektion 1. Mein Erbe. Rassismus-Erfahrung meiner Eltern mit Traumata, was gut war. Im Endeffekt mussten sie mich und die Jungs auf das Leben vorbereiten. Dazu gehören Geschichten aus ihrem Leben, ihrer Kindheit und ihren Reisen. Papa kommt mit Mama in Deutschland an, sie hatten einen Plan. Familie und Sicherheit war der Plan, eine richtige Zukunft, eine richtige Chance. 1992, Asyl in Chemnitz im deutschen Osten, irgendwo ein anderes Deutschland als das, was ich Jahre später kennenlernen durfte. Die Menschen aus der Nachbarschaft haben Papa gehasst, wollten Papa böse Dinge antun, er ist trotzdem gut geblieben. Wollten Papa vor den Zug schubsen, er ist trotzdem nicht von seinem Weg abgekommen. Haben zum Asylheim mit Molotow-Flaschen abgeworfen, gebrannt, haben aber nur unsere Herzen, und die Flaschen trinken wir jeden Abend, um zu vergessen. Ich wollte verstehen, warum diese Menschen Angst hatten. Ich wollte verstehen, warum wir Angst haben mussten. Musik, sie spielt in meinem Kopf. Zitat, Titel, Afraid. When I wake up, I'm afraid that somebody else may take my place. When I wake up, I'm afraid that somebody else may take my place. Lektion 2. Mama. Mama hat immer gesagt und sagt bis heute, du bist auch deutsch. Scheiß auf die Leute, die was anderes sagen. Scheiß auf diese ganzen rassismusgetränkten Fragen. Wenn dich jemand fragt, woher du kommst, musst du nicht einmal der Polizei eine Antwort darauf geben. Positiver Rassismus ist auch Rassismus, und Rassismus macht mich zu einer Rasse. Ich bin mehr als nur ein brauner Mann, der sich nicht ausdrücken kann. Ich bin mehr als eine Religion, vor der du eine ach so große Angst hast. Ich bin mehr als die Ausnahme in deinem Verständnis von Freundschaft. Ich bin mehr als diese Vorurteile in manchen weißen Köpfen. 1992 lernten Asylheime in Deutschland, die leider noch keine deutsche Sprache lernten, aber dass du nicht dazugehörst. Nach 7 Jahren durfte ich endlich in die Schule gehen und lernen, dass ich immer noch nicht dazugehöre. Mein Schutzschild vor den Kindern, meine braune Haut, mein Name, der Grund, warum mir keiner vertraut. So hatte ich nur meinen Bruder neben mir, der einmal krank war, der einmal nicht da war. Ich werde diesen Tag in meinem ganzen Leben nie vergessen. Ich musste in der Pause mein Pausenbrot alleine essen, habe zugesehen, wie die Kinder sich verstecken und fangen, und ich konnte mich vor ihrem Blick nicht verstecken, und ich war in meiner Einsamkeit gefangen. Und das alles nur, weil sie weiß waren und nicht braun. Ich bin eifersüchtig geworden auf diese Haut. Musik, sie spielt in meinem Kopf. Zitat, Titel, Jealous. I'm jealous of the rain that falls upon your skin. It's closer than my hands have been, no, I'm jealous of the rain. Lektion 3. Die Liebe durfte natürlich auch nicht fehlen, nur konnte ich manches nicht wirklich verstehen. So stehe ich irgendwie auf diese weiße Haut, auf diese blauen Augen, diese Augen voller Chancen und Möglichkeiten, vor dieser hellen Haut, die dich unsichtbar macht, unsichtbar für jederlei komische Fragen und Hass. Irgendwie lief aber auch immer alles schief, irgendwie habe ich viele Fehler gemacht, falsch gedacht und auch irgendwo falsch geliebt. Meine Eltern warnten mich vor Fehlern und fügten immer hinzu, dass meine Fehler auf meine Hautfarbe zurückgeführt werden, und sie fügten hinzu, dass wir auch bei Fehlern zurückgeführt werden, so verstand ich diese Lektion auch nicht recht. Irgendwie hatte meine damalige Liebe immer recht und ich habe mich als falsch gesehen, cause I'm brown. Ich konnte mir selber nicht vertrauen oder mich glauben, cause I'm brown. Ich schlüpfe jetzt in eine andere Rolle, ich bin jetzt ein Clown. Als Clown kann ich den Rassismus runterspielen, indem ich einfach drüber lache. Als Clown darf ich meine Fantasiewelt so gestalten, wie ich will. So soll jedes Kind mit einer Brille farbenblind werden, nur noch schwarz-weiß fernsehen dürfen und mich nicht mehr als braunes Monster sehen. Musik, sie spielt in meinem Kopf. Zitat, Titel,
creep. When you were here before, I couldn't look you in the eyes. You're just like an angel, and your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. Dankeschön.